Eine Masse, das wird gut, wenn du so spritzt. Ha? Ah ja. Standort einstellen und dann. Ja. Das, was ich jetzt habe, da kann ich aussuchen. Und hier bin ich daran. Eine Masse, das wird gut, wenn du so spritzt. Ha? Ah ja. Standort einstellen und dann. Ja. Das, was ich jetzt habe, da kann ich aussuchen. Und hier bin ich daran. Hizi zimechangamka kuliko hizo ng'ombe. Hapana, walikuwa wamesema wa chini. Kidogo umepatia nini?